Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Und wenn ich den Ball wiederbringe, sei er, fuck, dann weiß ich, ich hab gewonnen Hey Süßer, Lust auf ne haarige Nummer? Achso, danke, aber nein danke Ich schwör dir, der Arsch hat dich ausgesetzt, Kleiner Nein, auf keinen Fall Du bist offiziell ein Streuner Aber dann würde Doug mich nicht lieben Armer kleiner Scheißer Ich sollte besser mit ihm reden, so als Therapiehund Wretch, das Leben hier auf der Straße kann so verdammt Geld sein Vom Bier wird mir ganz schwummerig Warte, wie das knallt, wenn du die Maustart knallst Ich hab total Spaß Was will denn die Promenadenmischung? Willst du Stress, Ritza? Du mit deiner bescheuerten, blondierten Igelfrisur Wie war das? Geht's noch? Ich will das hier nicht eskalieren lassen Du bist ein Straßenhund Du kannst machen, was du willst Ich geh wieder zu Doug zurück Was? Wie, bist du bescheuert? Und dann beiß ich ihm seinen Schwanz ab Oh, wie sagte er gerade, beißen? Ja, ich bin zwar noch leicht besaffen, aber... Ich sagte, ich werde ihm seinen verdammten Schwanz abbeißen Wir machen alles platt, das geht Das wird was heute Du hast aber schon mal gerammelt, oder? Rammeln stand nie so im Vordergrund Geht doch, Reggie Mach ich nicht gut? Besorgst deinem Sohn, Daddy Hey, Zwerge, ich bin dein Vater Schön, dich zu treffen Reggie Auch wenn die Umstände etwas merkwürdig sind Reggie Wir wissen nicht, wo wir sind Und meine kleinen Pötchen tun echt scheiße weh Also, wie viel schlimmer kann es noch werden? So eine Scheiße! Oh, shit Jungs, jetzt wird dein Schwanz abgerissen Was ist denn das? Süd-Espos Oh, shit Ich bin raus Du siehst so anders aus Shit, du siehst auch anders aus Echt, liegt wohl an meinen Menschenhänden Der Mensch, du siehst so anders aus JeIND Sie salty, du siehst so auch anders aus Ja, ich bin ciao ET Ich binβαden Ich bin